Jawoll ihr lieben Leute, hier sind wir wieder in dem nächsten Teil von Donkey Kong 64 Wir sind voller Einsatz und Elan Nachts um kurz zwölf Ich schnapp mir gleich Dibi Denn ich glaube den werde ich noch gebrauchen Eben Ende letzten Videos Haben wir ja gesehen wo es weiter geht Nämlich mit der Kanone Felsen hoch Und so weiter und so fort Justin Bieber Gekillt Aber Justin Bieber Ach herrlich So da ist sie Die geheimnisvolle Kanone Wo wird sie uns hinschießen Wir werden es nie erfahren Aha In einem Baumhaus über den Wolken Erstmal ein Fünfer für jeden Okay, da kommt nicht nur einer drüber Aber ein Versuch was wert Ja zu Hause jetzt hier alle wieder vom Monitor Mensch, wir sind nicht in die Welt rein Oh, ich bin auch doof, oder? Keine Antwort Jetzt glaube ich hier hinten rum Ne, egal, das war Rössens Jetpack mit dem Didi Hier gab es irgendwo mal ein Jetpack mit dem Didi Ach egal Ja, ich gehe ja schon rein So, willkommen im Vorraum der neuen Welt So, von Rot auf Gelb Das weiß ich nämlich noch Das ist nicht ohne Lösen wir hier gleich mal das erste Rätsel Blau ist Lanky Bevor wir überhaupt in die Welt reingehen Hä? Aber jetzt Da war der erste aber mehr getroffen Aber toll Die Ananas Abhoben Komm, du blöder Pilz So Tiny macht's Yo Haben wir mit dem Bicken schon Den Den Schalter Ich weiß es gar nicht Ne, haben wir nicht Shit Also das ganze war umsonst Leider Gut, das habe ich jetzt halt nicht mehr gewusst Ach komm Ist ja auch wurscht Frucht Spananenhammer Rein in die Welt Auf geht's Ich hab Bock hier Die neue Welt Mal sehen, was diese pelzigen Primaten vorhaben Hä? Kein Kong weit und breit Wo sind die hin? Da ist so einer Wer Wer war das? Lenk hier natürlich Juhu Fang mich doch Ihr Witzfiguren Hup, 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 hup Hoppla Du, nach oben Ihm nach Aber ich kann nicht Kletter Dann wirst du es Lernen Kapiert Kapiert Darauf hinziehen Und Oh Mann Stumm Bin ich denn nur von Unfähigen umgeben? Und er kann einem schon irgendwie leid tun Wow Der Wunderwald Wow Aber 100% Banjo Wow Geilo Geilo Molailo Mit ganz vielen verschiedenen Toren Ich lauf erstmal aus dem Raum Eins Zwei Vier Drei So Hey Juhu Bombe Egal Mit Junkie Erstmal alles erforschen Gut Grüne Bananen Grüne Münzen Ich glaube hier können wir direkt schon mal durchbrechen Jawoll Oh Gott nein Schon wieder so eine Berg- und Talfahrt Oh Hacker Skracks Greisch Schnapp dir 50 Münzen Und die Banane gehört dir Links Rechts Springen Bremsen Gas geben Tschüss Ah Ich muss mal die Glocken aktivieren Das war zu langsam Oh Das war zu schnell Oh Ich auch Ich hab das gar nicht mehr so schwer in Erinnerung Was ist denn los hier? Was ist passiert? Oh nein Wo bin ich? Und Oh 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 Bin ich Ich bin Nicht erwischt Dafür die rote Ich bin hier umgekehrt Ach Ich kann nicht Labern Der war um die Ecke, hallo? Geht's eigentlich noch? Voll fies. Ich hab erst 15 von den Dingern, ey. Das ist ja mal hackenschwer, um in Zweifel leicht auszusehen. Jetzt wieder so ein P&D-Fast. Ah, die Boxen mich hier auch. Ah, super. Wo ist er? Ah, hier musst du bremsen. Start gehen, wo du kommst. Boah, ey, das ist hammerhart ist das hier. Ist ja nur noch am Münzen. Am Münzen. Durch. Verpasst. Ja, komm, ich bin noch gesp... Tschüss. Oh. Aber ordentlich versendet. Ich hab das Gefühl, das muss ich nochmal machen. Boah, das geht aber lang, ne? Oder? Ei, ei, ei. Okay, vielleicht sollte ich mit Selbsttates arbeiten. Um das Ganze einfach abzukürzen. So, dann fahren wir mal. Das war schon mal. Nix. Jetzt hab ich nicht safe. Hier auch. Ja, vielleicht übertreib ich sich einfach. Aber... Arschloch! Möchte auf Nummer Ruhe gehen. Bremst du mir jetzt so dreckig? Hilfe! Hey, hau ab jetzt! Oh! So. Ne, das war nix. Die eine Münze ist ne Falle. Gar nett. Sehen wir das? So. Den Stammbaum. Äh, Baumstamm. So. Und hoppla. Na, der geht's. Boah, böse. Und er war net. Boah! Jetzt übertreiben sie es aber langsam Fangen zu safen Hättest du doch noch mehr verteilen sollen Wir haben die Mützen hinterher heute Okay, dann machen wir mal wieder ein Save Ja, gut, dass ich gesaved hab Ach, das ist doch scheiße Komm Das ist ja nicht doof, ne? Kommen wir mal an die Seite Und Oh, Kinder, wir haben's Über fünf Spielen Juhu Die erste Banane schon mal hart umkämpft Mein Gott Ich wollte eigentlich in den Wald und nicht sonst wo hin So, wo sind wir hier jetzt rausgekommen? Natürlich am anderen Ende Wow, große Scheune auf dem Marktplatz sozusagen Aha Aha Der Wald an und für sich sieht ja schon mal sehr interessant aus Hier gibt's auf jeden Fall viel zu entdecken Kommt ein bisschen brüchig aus Genau richtig für unseren Dicken Genau richtig für unseren Dicken Alles grün, da hier sind wir richtig Wir sind hier im großen Geländeschuppen Da sind Daten Tiny Oh Gott, nein Nur nachts offen Hier gibt's ja auch Tag und Nacht in dem Level Kannst du einstellen Aha Was haben wir hier? Das ist nochmal was für Tiny Aha Das ist so ein Hinweis Gut, gut Die Terror-Triani Geil Wie ist es schreuen? Schön Jetzt hab ich das Ding nicht getroffen oder was? Weil's ja schön ist halt nochmal Yo, jetzt Oh, das Wasserrad setzt sich im Weg So, so Uhu Gut zu wissen Nehme ich den Klotz hier gleich mal mit Ich seh nix Hallo, Kamera Hilfe Hey Drecks Ding eh So, das Fass hab ich mit Ah, hier haben wir auch die 1 Sehr gut das Ah, geh mal rein, ne So, lass mich raten Haha, hier ist schon ein Bild vom großen Fass Gut, die Scheiße dreht sich aber das Fass noch nicht Warte mal, warte mal Donkey Donkey, alles Donkey Oh shit Oh shit Oh shit Dann wechseln wir doch mal auf Donkey, wa? Hoffentlich ist es fast... Oh Gott sei Dank ist es noch da Den bin ich immer so ein bisschen... Nö Okay, hier sind wir mit dem gelben Armat gleich richtig Es passiert nix Oh Leute, wie ich sowas liebe, wenn du zuerst Irgendwie Ich muss neue Moves lernen Spitze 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 So Bananen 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 Yo, hier sind wir wieder im Haupt-Stadt-Raum Sozusagen Da hinten Oh Gott, die Talfahrer Hier Unterirdische Todesfahrt nie wieder Geht's denn hier Ah, hier Auf jeden Fall wieder... Wow, ich bin schon über der Zeit Oh, ich muss doch mal ein bisschen nexmal Untertitelung des ZDF, 2020